Musik In der Nacht Durchzug von teils dichteren Wolken und gelegentlich ist etwas Regen möglich. Die Tiefstwerte liegen bei 10 Grad. Am Freitag nach örtlichem Nebel neben lockeren Wolkenfeldern oder ein paar hohen Schleierwolken viel Sonne und weitgehend trocken. Es kann bis 22 Grad warm werden. Am Samstag zeitweise noch heiter bei 20 Grad. Am Sonntag kommen viele Wolken dazu und gelegentlich ist Regen möglich. Es wird daneben mit nur noch 16 Grad merklich kühler.